Du willst Schmetterlinge in deinen Garten locken? Dann setz vor allem auf einheimische Wildblumen, denn diese ziehen mit ihrem Duft die Schmetterlinge an, auch mit ihren Farben. Wenn du also mehr in deinem Garten von den Schmetterlingen haben willst, dann lass auch viel Unkraut stehen und alles was blüht und auch eine Pflanze wie der Schmetterlingsflieder oder Sommerflieder zieht Schmetterlinge rasend an.